Guten Morgen. Leiva haben wir schon vor dem Namen Jesu Christi, komm ich nicht dir und ich danke dir für deine Güte, du bist ein wunderbarer Gott. Und ich bete dir an diesem Tag, dass du zu uns redest, albans dein Wort zu verstehen und einfach die Tee herrsche, Herr. Du bist ein großer Gott. Rede uns, Herr. Amen. Psalm 71. Sagt, bei dir, Herr, suche ich Schutz. Lass nicht zu, dass meine Feinde mich zugrunde richten. Du bist ein gerechter Gott, darum hilf mir und rette mich. Höre mein Gebet, hilf mir doch. Schenke mir Geborgenheit wie ein Haus, in das ich jederzeit kommen kann. Du hast doch beschlossen, mich zu retten. Ja, du bietest mir Schutz. Du bist meine Burg. Also, der Psalmist fühlt sich schutzlos. Und er betet, Gott, halt mich. Du bist jedoch gerecht, halt mich. Hier mein Gebet. Halt mich doch. Weil Gott schaut wie dort, was wie vorher der schwere Tide gegangen. Weil der Psalmist sich fühlt. Und er sagt, du helfst immer. Du bist eine vorste Burg. Jetzt sage ich wieder im Vers 5, du bist meine Hoffnung, Herr. Dir vertraue ich von Kindheit an. Ja, seit meiner Geburt bist du mein Halt. Vom ersten Tag an hast du mich für mich gesorgt. Darum will ich dich loben, mein Leben lang. Viele, die meine Not und mein Leiden sahen, mussten denken, Gott hat ihn verworfen. Aber du hast dich als ein machtvoller Beschützer erwiesen. Darum will ich dich vor anderen loben. Tag für Tag will ich dich rühmen. Also der Psalmist singt euch so viel Schwere, denn der Mensch wäre immer reit im Berechtigung. Wenn er euch Schwere Tide singt, dann bleibt der Mensch, Gott hat ihn verworfen. Aber er sagt, Gott hat mich nicht verworfen. Der wirbe mich. Der hält mich Tag für Tag, der hält mich in meiner Nöte. Aber trotzdem, wie dem sie mir genau zergrößen, da sage ich, Gott, warum bist du so weit weg, mein Gott? Komm mir schnell helfen. Vers 14 sage ich, nie werde ich aufhören, auf dich zu hoffen. Loben will ich dich, je länger, je mehr. Laut werde ich sagen, auf deine Zusagen ist Verlass. Was in der Bibel versprochen ist, das gilt von da auch noch. Die Bibel sagt, Himmel und Erde wurden vergonnen, aber meine wieder nicht. Also die Zusagen Gottes in der Bibel, die gilt für uns von da. Ab da ich habe ich Hupe, ab da ich habe ich Vertrauen. Und das sagt er, ab deine Zusagen verlor ich mich. Jeden Tag will ich erzählen, wie du aus der Not befreist. Du tust viel mehr, als ich aufzählen kann. Deine machtvollen Taten will ich rühmen, Herr. Herr, mein Gott, du hältst Wort. Das allein werde ich weiter sagen. Gott ist tritt in sein Wut. Wie gönne der schwere Tide. Aber Gott lädt uns nicht im Stich. Wie können Gott kommen, wie können wir Gott sagen. Gott ist reit, Mama, ans Halbe, wie sind nicht allein. Das wird es auch für dich und mich. Herr, ich danke dir für dein Wut. Herr, wir sehen, wie uns Volke, die zu finden, in einem sicheren Platz zu finden, wo wir weiter, dass alles okay ist. Herr, wir hört es dich kaum Volke. Und wer allein fällt einer sich Volke im Kampf. Aber die besten Beschützer, die beste Macht, falls es dir sagt. Du hast die immer bewiesen, deine Verheißungen jahle von dort noch. Wir sind nicht allein. Halt dort ans Glaube, dass du Prüfungen warst. Und vier uns zum Sieg. Er leist deine Verheißungen an in unserem Leben, Herr. Halt dort wie immer Glaube, Hölle, im Namen Jesu. Amen. Ich wünsche dir einen schönen Tag.